Yo, Freunde, schaut mal an, was ich bekommen habe. Ein Paket vom Schubor. Oh, Digga, was könnte da wohl drin sein? Wir machen auf. Okay, let's go. Oh mein Gott. Alter. Schuhmedizin, Protector Spray, Schuhmachermedizin, Leathercare. Das alles ist jetzt verfügbar bei Schubor im Online-Shop. Geil, Junge. Ist besser als Weihnachten, let's go. Alter, Socken mit Bananen, Junge. Oh. Ist ja geil. Oh mein Gott, jetzt kommen gleich die Schuhe. Ich bin so gespannt. Oh mein Gott, Digga. Alter. Sind die geil geworden. Die Banane und die 7. Trademark. Better than before. Oh mein Gott, diese Sohle. Junge, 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 Junge. Sie leben wieder. Alter, wie geil, Leute. Guckt euch das an. Jo. Wie hat er das gemacht? Die waren so im Eimer, Leute. Oh mein Guckt sie euch an. Oh mein Gott, Digga. Sprachlos. Junge, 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 Junge. Mit der Banane, Alter, mit den Details. Mit der 7. Muah. Junge, ich muss die anschreien. Alter.